Dupli-Color – Wir bringen Farbe in die Welt Colorful Living die dritte Frühlingsfarben aus der Serie Platinum verwandeln unseren Wohnwagen in seinen dritten Look Weihnachten ist vorbei, wir feiern den Frühling in frischen Grün- und Gelbtönen Den Caravan schmückt nun ein warmes Weißgrün und Ananasgelb Und natürlich verwandeln wir auch alle Gegenstände um den Wohnwagen herum mit einigen Sprühstößen in Frühlingsboten Zitronengelb, Ananasgelb, Weißgrün und Frühlingsgrün sind unsere Favoriten Den Sessel in Weißgrün Die Stühle in Zitronengelb Genauso wie die alten Kisten und Töpfe für unseren Leitergarten Aus Dosen werden blitzschnell zitronengelbe Paprikatöpfchen und die Schüsseln für die Außenküche leuchten einladend Auch im Innenraum gibt es frühlingshafte Veränderungen Die Lampe aus den 80ern musste schon wieder ihren Look ändern Wir hängen sie einfach ab und nehmen sie mit nach draußen Sicherungsringe entfernen und mehrere Schichten Platinum im Farbton Zitronengelb auftragen Die Farben der Serie Platinum trocknen extrem schnell und sind hochdeckend und somit ideal für saisonale und schnelle Veränderungen Kurz danach können wir die Lampe wieder mit hineinnehmen und aufhängen Sie passt nun farblich zu den Vorhängen und Polstern Als weiteren Farbtupfer haben wir eine Flasche mit Spitzenmuster verziert Dafür braucht es nur ein altes Häkeldeckchen und wenn man es besonders einfach liebt das Klebespray von Presto aus dem Hause Duplicolor Eine Seite des Deckchens wird flächendeckend mit dem Klebespray eingesprüht und dann regelmäßig auf die Flasche gelegt und rundherum angedrückt Das Klebespray ist für Schablonenarbeiten bestens geeignet Muster können auf verschiedensten Oberflächen leicht übertragen werden Einige Stöße Platinum im Farbton Zitrone auftragen und das Deckchen entfernen Fertig ist ein frischer Spitzenlook und Blickfang Hier steht er nun im Frühlingslook, unser Wohnwagen aus den 80ern dieser Flasche wird fern gestern über 10 Minuten bis zum nächsten Mal ZEF-UCHLENDE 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 Vielen Dank.